Mahlzeit, liebe Freunde der historischen Küche. Silvester steht vor der Tür und deshalb gibt es heute Silvesterbrezel. Ich habe ein fantastisches Rezept gefunden, das ich euch heute vorstellen werde. Diese Brezel ist super soft, lecker, weich und süß und ist immer gut geeignet, auch als Mitbringsel zu Silvesterpartys. Wir gehen gleich in die Küche und werden uns angucken, wie diese Silvesterbrezel hergestellt wird. Vielleicht ganz kurz zu Beginn noch ein paar historische Hintergründe zu der Silvesterbrezel. Wenn euch das nicht interessiert, spult einfach vor. Ich habe euch unten eine Zeitmarke gesetzt. Da könnt ihr direkt in das Rezept springen. Also, wo kommt die Brezel her? Und zwar geht der Ursprung zurück ins 6. bis 7. Jahrhundert. Wenn ihr euch die Brezel genau anguckt, dann stellt ihr fest, dass die aussieht, als wären das so verschränkte Arme, was ein Zeichen ist für verschränkte Arme wie bei einem Gebet. Und damit ist die Ursprung der Brezel ein christliches Zeichen. Sie wurde damals in Klöstern gebacken und in christlichen Festen gereicht. Im späten Mittelalter entwickelte sich die Brezel zu einem Glücks- und Segenssymbol. Sie sollte zum Jahreswechsel Wohlstand, Gesundheit, Fruchtbarkeit und Gottes Segen verteilen. Darüber hinaus entstand der Brauch, zu Silvester besonders große Brezeln zu backen. Ab dem 16. bis 18. Jahrhundert wurde die Silvesterbrezel zu einem, ich würde sagen, familiären Gebrauch. Paten schenkten ihren Patenkindern zum Beispiel eine große Silvesterbrezel. Bäckerzünfte machten extra große, geflochtene, leckere Brezeln für Silvester und in manchen Regionen wurde sie aufgehängt oder gemeinsam angeschnitten. Während früher ganz ursprünglich die Alltagsbrezel salzig war, hat sie sich für Silvester zu einem süßen Backwerk gewandelt und wird gerne mit Milch, Butter, Zucker, manchmal auch mit Mandeln verfeinert. Heute ist die Silvesterbrezel ein fester Bestandteil regionaler Neujahrstraditionen und vermittelt Gemeinschaft, Neubeginn, Glück und Hoffnung. Und mit der Hoffnung schließen wir jetzt das Intro und gehen in die Küche und werden die Neujahrsbrezel jetzt nachbacken. Kommt mit! Kommen wir zu den Zutaten für die Silvesterbrezel. Also, wir brauchen 400 Gramm Mehl, 2 Eigelb, 70 Gramm Butter, 80 Gramm Zucker, eine Prise Salz, 180 Milliliter Vollmilch, 20 Gramm Hefe und etwas Zitronenschale. Und daraus machen wir jetzt den Teig. Los geht's! Also im ersten Schritt machen wir einen kleinen Vorteig. Dafür machen wir eine Kuhle in das Mehl und bröckeln die Hefe rein. Einfach hier so schön in die Mitte reinbröckeln. Und dann brauchen wir ca. 100 Milliliter Milch. Und damit machen wir so eine Art, oder da lösen wir im Prinzip mit die Hefe jetzt auf. Ihr könnt da auch ein kleines bisschen Zucker mit reinmachen, weil die Hefe, die braucht Zucker. Und wenn das aufgelöst ist, hier sind noch ein paar Stücke drin, dann schmeißt ihr so ein bisschen Mehl mit rein und macht einen kleinen, so ein bisschen kleinen matschigen Vorteig. So, und das reicht auch schon. Und der kommt jetzt in den Backofen bei 35 Grad für ungefähr 10 Minuten, sodass die Hefe anfängt zu starten. Und dann sehen wir uns wieder. Guckt mal, Leute, wie der Teig aufgegangen ist. Das ist schon ziemlich gut. Und jetzt werden wir einen Gesamtteig draus machen. Dazu kommt die restliche Milch rein. So, einmal. Dann wird der Zucker hinzugefügt. Und dann kommt hier noch die Zitrone rein. So. Und die Butter. Und jetzt fehlt eigentlich nur noch das Eigelb. Das müssen wir noch teilen. So, und dann kommen die beiden Eigelb noch rein. Und jetzt kneten wir das alles zu einem schönen glatten Teig. Und das werde ich jetzt vorspulen, weil ich glaube, da gibt es nicht viel zu erzählen.
So, da müssen wir aber noch ein bisschen Mehl zutun, denn der ist mir noch ein bisschen zu klebrig. Ups. Nicht zu viel, denn wir können ihn danach immer nach dem Gehen immer noch mal bearbeiten. So, mal gucken, ob das schon reicht. Ja, das fühlt sich schon besser an. Gut, das war's für den zweiten Schritt. Ups, das war die Kamera. Jetzt kommt der Teig nochmal in den Backofen für circa eine halbe Stunde. Die Erfahrung sagt, lasst es ein bisschen länger dran. Ne? Und dann können wir aus dem Teig die Silvesterbrezel formen. So, schaut mal, wie der Teig gegangen ist. Den werden wir jetzt nochmal ganz kurz durchkneten. So, dann formen wir da, ist noch ein kleines bisschen klebrig, also noch ein bisschen Mehl dran. Und dann formen wir da 3 große Würste draus. Und die flechten wir zu einem Zopf und legen ihn zu einer Brezel zusammen. Okay, dafür machen wir ein bisschen die Arbeitsfläche mehlig. Nicht ganz so viel, wie ich jetzt genommen habe. Hier war ein bisschen Feuchtigkeit drunter von der Schüssel. Dann formen wir, wie gesagt, 3 Stücke hier raus. 1, 2, 3. So. Die müssen so Pi mal Auge 60 cm lang sein. Gut, Nummer 3. Und jetzt werden wir aus diesen 3 Stücken einen Zopf flechten. Mal sehen, ob das hier klappt. Jetzt werden wir den hier oben kurz zusammen machen. So. Dann legen wir die immer so schön übereinander. Ist ein bisschen Arbeit, aber ich denke, das wird schon klappen. So, einmal. Zweimal. Und jetzt müssen wir die zu einer Brezel formen. Ich denke mal, ich hole erstmal das Backpapier, das Backblech und dann frachten wir die erstmal rüber und machen dann eine Brezel draus. So, dann hoffe ich, dass wir die jetzt aufs Backblech kriegen, ohne dass die zu groß kaputt geht. So. So. Ich würde sagen, geht irgendwo als Brezel sie geht irgendwo als Brezel durch. Wir legen sie jetzt in den Backofen, da darf die noch mal eine halbe Stunde gehen. Und dann werden wir sie backen und gucken uns dann gleich das Ergebnis an. Also Leute, ich musste sie noch mal neu machen. Ich konnte das nicht sehen. Und ich finde, so sieht die schon eher aus wie eine Brezel. Und die geht jetzt in den Backofen und bleibt dort noch für mindestens eine halbe Stunde, um zu gehen. Dann wird sie gebacken und dann sehen wir uns wieder. So, puh. Weiter geht's. Also, die Brezel ist super gegangen und Leute, ich habe was vergessen. Ich habe euch ja eben gesagt, sie muss gehen und danach backen wir sie und wir sehen uns wieder. Ich habe vergessen, die Brezel mit Eigelb und etwas Milch zu bestreichen, damit sie auch wunderschön braun wird. Und das holen wir jetzt nach. Dazu tun wir das Eigelb in eine kleine Tasse. Und dann kommt da noch ein Teelöffel, das machen wir jetzt einfach aus der Hand, Milch dazu. Ja, ein kleines bisschen, das reicht schon. Dann verquirlen wir das mit einem, ja, müssen wir mal gucken womit. Ich nehme direkt den Pinsel, den wir gleich brauchen. Und dann bestreichen wir vorsichtig die Brezel damit. Und die kommt dann in den Backofen und wird für, ja, bei 175 Grad, Pi mal Auge, 25 bis 30 Minuten gebacken. So. Und da mir die Kommentatoren schon mitgeteilt haben, dass es doch cool wäre, wenn ich einen kleinen Besen, diesen kleinen Pinsel benutzen würde bei den einen oder anderen Gerichten, dass sich das lohnt, habe ich mir gedacht, ich lasse mir einen schenken. Und hier ist er schon. Und mit diesem Pinsel geht das dann natürlich auch alles viel besser, als wenn wir das mit einem Teelöffel immer machen. Ja, müssen es ja ein bisschen ausrüsten. Genau, jetzt tun wir da ein bisschen Eigelb drauf. Schön verteilen, überall ein bisschen. Und dann wandert das auch in den Ofen.
Und da bin ich mal gespannt, wie in 25 bis 30 Minuten die Brezel dann so aussieht. So, jetzt haben wir da hier durch das Reindrücken. Habt ihr gesehen, ist das ein bisschen zusammengegangen. Das machen wir vielleicht mit den Fingern nochmal neu formen, dass ein bisschen Luft reinkommt, damit die nicht so zerquillt hier in der Mitte. Ich kann ja nach außen wandern. So. So. Und jetzt ab in den Ofen damit. Wir sehen uns in 25 bis 30 Minuten wieder und dann wird probiert. So, schaut euch mal das Resultat an. Sieht die nicht toll aus? Und die werden wir gleich anschneiden. Dann probieren. Es ist soweit. Wir werden die Silvesterbrezel verkosten. Und ich zeige sie euch mal in die Kamera. Ich weiß gar nicht, ich hoffe, man sieht das, wie luftig die geworden ist. Super geil und ziemlich weich. Das sieht richtig gut aus. Und womit schmeckt so eine Silvesterbrezel am besten? Eigentlich mit Butter. Nur da gibt es eine Story zu. Da kann ich leider nicht mehr ran. Meine Mutter hat damals, wie ich noch Kind war, mir immer so dick die Butter aufs Brot geschmiert in der Schule, sodass man irgendwann oder ich irgendwann davon genug hatte und jetzt keine Butter mehr in der Menge essen kann. Deshalb die Nuss-Nougat-Creme. Die werden wir jetzt auf die Brezel schmieren und dann gucken wir mal, wie die schmeckt. Ach, wir machen es anders. Wir werden erstmal so ein Stück probieren. Ah, super lecker. Die Hefe kommt gut raus. Eine leichte Süße. Perfekt. Die ist gut geworden. Ist eine Empfehlung, könnt ihr nachmachen. So, und probieren wir die jetzt mal mit Nutella. Auch mega gut. Entschuldigung, Mund voll. Aber hat sich wirklich gelohnt. Vielleicht noch ein Punkt für alle, die bis jetzt dran geblieben sind. Ja, das Jahr neigt sich übrigens ja dem Ende zu. Und da habe ich mir überlegt, ich würde gerne Danke sagen. Und wie macht man das am besten? Ganz einfach. Man stellt ein Kochbuch zusammen. Das habe ich auch getan, beziehungsweise ich bin aktuell dabei, wo ihr das Video seht, sollte das Kochbuch fertig sein. Und da habe ich die interessantesten Rezepte von 2025 zusammengetragen. Und ich stelle euch das kostenfrei zur Verfügung. Das ist ein PDF-Download. Ich will dafür auch keine E-Mail-Adresse oder sonst irgendwas haben, um euch auf den Keks zu gehen. Das ist einfach ein kleines Dankeschön. Könnt ihr euch runterladen, ist unten in der Videobeschreibung. Müsste eine Dropbox sein. Also ich plane es auf eine Dropbox bereitzustellen. Verschenkt es auch gerne an die Familie, euren Freunden. Gar kein Problem. Natürlich die konventionelle Nutzung, Verkaufen ist nicht erlaubt, logischerweise, weil da steckt eine ganze Menge Arbeit drin. Aber für euch als Dankeschön, für meine Follower, die immer diesen Content jede Woche gucken, freut es mich sehr, dass ich euch das zurückgeben kann. Also, ladet es euch runter. Wir sehen uns nächste Woche. Macht's gut. Bye.